Ich erkenne hier aber keinen sinnvollen Weg. Keine Ahnung. Also jetzt momentan kotzt es mich an. Ich sehe momentan keinen Grund weiterzuspielen, ehrlich. Hier bin ich schon dreimal rübergelaufen. Jetzt ist diese Leiter wieder weg. Ich dreh gleich durch. Ich muss dort rüber. Aber wie komme ich da rüber? Keine Ahnung. Die Entwicklung eines Replikasoldaten dauert 2 Jahre. Er wird in weiteren 2 Jahren programmiert und ausgebildet. Innerhalb der nächsten Dekade wird Armacham diese Zeit durch Fortschritte bei der genetischen Vorprogrammierung und der direkten neuralen Datenübertragung noch weiter reduzieren. Ja, toll. Und? Was willst du von mir, Spiel? Ich langweile mich gerade, aber immens. Komm ich hier rauf? Wisst ihr was? Ich mache jetzt hier mal einen kleinen Schnitt. Und wenn ich weiter bin, ja, melde ich mich wieder. So, da. Probieren wir's nochmal. Ich glaube, ich habe einen Fehler in meiner Denkweise gefunden. Und zwar befindet sich hier nämlich noch so eine Plattform. Genau. So, da. Hier entlang und dann hier rauf zu Keegan. Blendende Schönheit. Jupp, das stimmt. So, da. Ja, sorry für meinen kleinen Wutausbruch. Aber ich mag das mittlerweile bei Filmen zum Beispiel auch nicht mehr, wenn sich der Film 20 Minuten, 30 Minuten insgesamt mit Scheiße beschäftigt. Ich weiß nicht, warum. Aber da kriege ich mittlerweile kleine Allergien dagegen. So, ab in den nächsten irgendwas halt. Ich sagte, bleib weg! Medikit, ganz wichtig, braucht ma. Wisst ihr, da gab's ja vor geraumer Zeit diesen einen Film Oppenheimer, ne? Ehrlich gesagt, hätte sich der Film rein nur um den Gerichtsprozess gehandelt, wäre der Film bei weitem besser gewesen, meines Erachtens nach. Aber die Storyline rund um sein Privatleben und um die Bombe und um den Aufbau der Bombe, das war so, weiß nicht, uninteressant eigentlich. Wie hab ich zu meiner Freundin gesagt, der Oppenheimer muss ein kompletter Volltrottel gewesen sein, wenn ihm zigtausend andere Leute sagen, ja, was er wie, wann, wo zu tun hat, nur dass er weiterkommt. Im Kampf oder um das Tempo, beim Aufbau der Bombe. Naja. So, Spiel. Jetzt schauen wir, dass wir wieder ein bissel positiver werden. Nur wie gesagt, ich find's halt schade, dass die Alma für, ja, ich weiß nicht. Und ich hab das Scharfschützengewehr liegen lassen, na sicher. Okay, klappt das so auch. Sehr gut. Toll. Ja, hier liegt aber nichts mehr in die Richtung Scharfschützengewehr. Muss ich halt ein bissel laufen. Hallo. Kenny. Du merkst es wahrscheinlich eh selber. Das Ganze zieht sich gerade. Und ich hab keine Munition mehr, nichts mehr. Muss ich. Ah! Wo ist der Arsch mit Ohren? Dort hinten. Hindernis. Sicherheitsabschaltung eingeleitet. Nicht schon. Bahn deaktiviert. Nicht schon wieder. Werfen Sie die Fracht ab, bevor der Zug was tut? Ja, jetzt geh ich gleich wieder drauf. Komm, Spiel. Du warst so gut. Und was muss ich jetzt machen? Werfen Sie die Fracht ab, die den Zug behindert. Das kann ja nur die sein. Hindernis. Sicherheitsabschaltung eingeleitet. Bahn deaktiviert. Ja, das funktioniert auch nicht. Danke. Aber jetzt da. Ich find's halt nur schade, dass sich das Spiel so zieht. Hö, so hässlich ist ja unser Charakter nicht, oder doch? Hindernis. Sicherheitsabschaltung eingeleitet. Bahn deaktiviert. Ich hab keine Muni mehr. Und jetzt werde ich in einen sinnlosen Kampf ge... Ich hab keine Muni mehr, ich hab keine Munition mehr. Und die letzte Stunde ist einfach nur ziemlich sinnloses Herumgeballer. Ja, ich hab keine Muni mehr. Alter, was will... Hindernis. Sicherheitsabschaltung eingeleitet. Bahn deaktiviert. So. Ja, wo schalte ich? Ich nehme mal an, da oben schalte ich's ab, oder? Werfen Sie die Fracht ab. Hindernis beseitigt. Abschaltung abgebrochen. Bahn aktiviert. Okay, sehr gut. Das ist nicht der schon wieder. Wo ist er denn? Ich seh ihn nicht. Das kotzt mich schon so an. Ich weiß nicht, was der größere Gegner ist in diesem Spiel. Alma oder Geduld? Ah, ich komme nicht rein. Mei. Ja, ich werde nur beschossen momentan. Super. Nur von wo? Hallo, wo bist du? Toll, ein Bug. Ja, aber wo? Ich sehe nichts. Kotzt mich das grad an. Ist ja ganz toll. Wie komme ich jetzt auf diesen Zug? Finden Sie Sergeant Keegan. Ich weiß nicht. Aber ich will's ja trotzdem fertig spielen. Tut mir leid. Jetzt muss ich mir diesen Trottel suchen, der die ganze Zeit herumschießt. Doof. Na, wie du siehst. Das zieht sich wie Sau, ehrlich. Schon langsam hab ich keinen Bock mehr. Und wie viele muss ich hier noch umbringen? Es ist langweilig. Ja, toll. Danke, Spiel. Ja, wie du merkst, du merkst es vielleicht eh, es langweilt mich jetzt grad ein bisschen. Ein bisschen ist gut gesagt. Ich bin echt davor, aufzuhören. So. Wo finde ich diesen Keegan? Es ist jetzt alle. Boah, das zieht sich wie Sau, ehrlich. Schon langsam ist vorbei. So toll das Spiel ist, ist das mein größter Kritikpunkt. Viel zu lang, viel zu sinnlos. Hier wird sich zu sehr konzentriert auf Geballer, Geballer, Geballer. Und vom eigentlichen Hauptantagonisten siehst du einen Scheiß. Also im Prinzip ist Alma so gesehen keine Bedrohung, meines Erachtens nach. Bahn aktiviert. Zielort: Anlage Still Island. Naja. Warnung, Bahn operiert auf beengtem Raum. Bitte äußerste Vorsicht. Ich habe mich unterwegs durch Halfords Daten gewühlt und einen Bericht über Alma gefunden, den du hören solltest. Mit 8 wurde Alma Wade in die Kammer gebracht. Ihr eigener Vater steckte sie in einen Suspensionstank und versetzte sie ins Koma. Er dachte, dass sie nie mehr daraus erwachen würde. Nun, mit 15 erwachte sie, nachdem sie den ersten Prototyp zur Welt gebracht hatte. Der zweite Prototyp kam ein Jahr später zur Welt. Auch bei ihm erwachte sie. Sie mochte es nicht, dass man ihr die Babys wegnahm. Jahre später entschied man, dass sie zu gefährlich sei, nachdem man erkannt hatte, dass sie die Handlungen des zweiten Prototyps beeinflusste, obwohl sie bewusstlos tief unter der Erde in einem telesthetischen Unterdrückungsfeld eingesperrt war. Man schaltete die Lebensunterstützungssysteme ab und versiegelte die Anlage. Man wollte sie in dem lausigen Tank, in dem sie seit ihrer Kindheit trieb, im Fruchtwasser ertrinken lassen. Ihr Herz quittierte den Dienst, aber ihre psychische Signatur nicht. Nur wenige können sich einfach weigern, zu sterben. Harlan Wade hat recht. Wir schaffen uns unsere eigenen Monster, die uns dann heimsuchen. Arms Dirndl. Nächster Halt, Anlage Still Island. Bitte Vorsicht beim Verlassen des Zuges. Arms Dirndl. Nur wenn er. Ich will meine Babys wieder zurück. Nur hab ich noch net ganz verstanden, was wir damit zu tun haben. Sind wir dieselbe Brut? Keine Ahnung. Hä? Aber wie gesagt, ganz kapieren tu ich den Zusammenhang zwischen dem Beckett und ihr noch nicht. Ja. Kommst du da nicht drauf, oder was? Ist ja genug Platz hier, oder nicht? Ah, jetzt. Ja, aber wo müssen wir da jetzt hin und weiter? Das ist das große Fragezeichen. Ich komm nicht weiter. Eigenartig. Toll. Ach, Almachen, mach's mir doch nicht so schwer. Ja, und wo ist dieses Medikit? Toll. Ja, hier komm ich ja nicht durch. Das ist ja mein Problem. Ah, hier. Das arme Ding, ha? Ich hab fast ein bissel Empathie mit ihr oder ein bissel Mitleid. Annäherung. Gehen Sie zum Verstärker und vernichten Sie Alma. Alma, das Frühstücksjoghurt. Bringt sie in die Kammer. Nein! Ja, dann beeilen wir uns ein bissel. Alma ist wütend, glaub ich. Oh je. Ah, das ist das, was wir jetzt gerade in diesem Traum oder so gesehen haben. Nö. Ich weiß. Ich weiß, was ich bin. Ich bin drin. Hier war vor kurzem jemand, aber im Moment sehe ich niemanden. Stokes, wir haben hier Bewegung. Viel Bewegung. Haltet sie aus, solange ihr könnt, aber kein Risiko eingehen. Wenn es zu heiß wird, verschwindet ihr da gefälligst. Ich lasse sie nicht allein, LT. Sie befolgen den Befehl. Quatsch! Stellen Sie mich vors Kriegsgericht, falls wir überleben. Beckett, ich hoffe, du bist hier. Ziel gesichtet. Armes Ding, irgendwie tut sie mir ja leid, ehrlich gesagt. Hä? Rede mit mir, Manny. Wie läuft's? Sie wirken nicht sehr koordiniert. Sieht nicht nach einem organisierten Angriff aus. Sie tauchen einfach zufällig nacheinander auf. Ja, ganz verstehen tu ich's trotzdem noch nicht. So. Verdammt, Beckett, du bist mir ein echt ausgebuffter Drecksack. Nee. Und ein Buff hab ich nicht. Genau hier durch. Mist! Stokes, die Schalttafel hat einen Schuss abbekommen. Kannst du die Tür von dir aus öffnen? Ich denke schon. Einen Moment. Den Kopf runter! Feuer frei! Stokes, mach schnell! Hier tauchen gerade ein paar verspätete Gäste auf. So. Beckett, geh in das Geschütz auf dem APC. Ah, jetzt haben wir wieder Geschütze-Action. Ja, Mistkerl! Gefällt dir das? Oh ja, alte Drecksau! Komm nur, ich hab noch mehr davon. Es ist genug für alle da. Hinsetzen! Bist du hungrig? Ich brate dir gleich eine über. Na? Lass dir die... Mach den Abgang! Ich könnte den ganzen Tag weiterballern! Mann, ist das therapeutisch! Ich hab's. Die Tür ist offen. Manny wird uns den Rücken freihalten. Ich will keine Überraschungen. Verstanden, Lieutenant. Hä? Ach so. Hey, Beckett! Viel Glück, Mann. Ja, ja. Wie immer halt. Luftschleuse aktivieren. Boah, ich hab so ein bisschen Fallout 3 Feeling. Vereinigung, oh je. So ein bisschen Enklave. So ein bisschen Enklave-Touch. Beckett, Ich seh dich. Scheißerchen. Hey, gut, dich zu sehen. Ja, kroi weiter. Ich weiß nicht, ob du es schaffst. Ich dachte nicht, dass wir es schaffen. Kroi weiter. Du Haubentaucherin, du. Hohlpiepe. Halford war sich nicht sicher, was passiert, wenn Alma auftaucht. Hoffentlich ist das nicht so wie im Horrorfilm, wo sie deine Gedanken liest und deine tiefsten Ängste gegen dich verwendet. Das wäre übel. Was auch geschieht, du solltest wissen, dass niemand hätte tun können, was du heute getan hast, Beckett. Wenn wir hier rauskommen, dann nur dank dir. Ja. Bist fertig mit Schleimscheißen? Danke. Weil schun langsam möcht ich das Ganze hier beenden. Dauert mir schon zu lange. Sag einmal, schiebst du mich die ganze Zeit? Bringen wir's hinter uns. Trampel. Carson, ich möchte Sie kurz auf den neuesten Stand der Sachlage bringen. Ich konnte einen der Harbinger-Kandidaten in die TRK lotsen. Er wirkt nun wie ein Signal für Alma. Wenn wir ihn in die Eindämmungsanlage bringen können, kann ich Alma hoffentlich dorthin locken und einsperren. Ich verstehe, dass Sie über den unglücklichen Zwischenfall verärgert sind, doch es besteht noch immer Hoffnung auf eine befriedigende Lösung. Ich habe sicherlich meinen Teil der Verantwortung zu übernehmen für das, was passiert ist. Aber ich kann Ihnen versichern, dass ich immer im besten Interesse von Armacham gehandelt habe. Wenn Sie glauben, dass ich für das Unternehmen nicht länger von Nutzen bin, werde ich zurücktreten. Aber wir sollten die Alternativen diskutieren, wenn ich Alma erst einmal unter Kontrolle habe. Mit besten Grüßen, okay, das Fräulein Aristide. Gell? Du kleiner, ja, du kleine Darmtablette. So, Alma. Da die telästhetische Verstärkereinheit auf Still Island ein telästhetisches Signal bis zu einem 11,6 Mal höheren Wert verstärken kann als die kleineren Einheiten in unseren anderen Anlagen, müssen besondere Vorsichtsmaßnahmen getroffen werden, um Betriebsunfälle zu vermeiden. Achten Sie darauf, dass das Gerät vollständig geladen ist, bevor Sie den Halford Limiter aktivieren. Während der Initialsequenz können selbst minimale Schwankungen der Stromspannung eine spontane Entladung ungerichteter telästhetischer Energie aus dem Testobjekt auslösen, was Verletzungen und sogar den Tod aller in der Kammer Anwesenden zur Folge haben kann. Na bitte. Also, hä? Okay, wann sie mir... So ein elender Tag. Weiter, öffne die Luftschleuse. Aha. Man hat dich im Spiel so wenig gesehen, man könnte glatt glauben, du bist Alma. Naja, mit diesen toten Augen glaube ich das sofort. Wenn wir drinnen sind, muss ich alles so einstellen, wie es in den Notizen von Snakefist steht. Während ich das mache, kannst du den Verstärker anschalten. Aha. Toll, noch eine Luftschleuse. Ja. Das ist der Verstärker, ne? Nehme ich mal an. Beckett, starte den Verstärker. Ja, wo? Hier. Aktiviere die Konsole. Das war's. Snakefist zufolge dauert es einige Minuten, bis volle Leistung da ist. Setz dich, ich schnall dich fest. Das ist aber schön. Aristide? Was hast du denn? Wir müssen sie stoppen. Und genau das werde ich tun. Aber Beckett schafft es nicht ohne den Verstärker. Sie absorbiert ihn. Und dann schließen wir sie weg. Was zum Teufel soll das? Warum tun Sie das? Ohne Alma habe ich keinen Einfluss. Ohne Einfluss habe ich keine Zukunft. Ich glaub's einfach nicht. Die Stadt liegt in Trümmern und Sie jammern wegen Ihrer Forschung. Hören Sie. Nein, Sie hören zu. Wir machen's auf Halfords Art. Wir töten diese Drecksau. Dass es so kommen muss, tut mir leid. Ich bin kein schlechter Mensch. Ich hab nur keine Wahl. Versäumen Sie Ihre Verabredung mit dem Schicksal nicht, Sergeant Beckett. Warum will sie nicht mich? Dort hinten. Toll, jetzt kann ich sogar im Endkampf schießen. Ach, ist das schön. Ich tue ja den ganzen Tag noch nichts. Warum mag sie nur dich? Ich würde gern mal den Verstärker einschalten, aber irgendwie lässt sie mich nicht. Ja, ich hab nur mehr die. Sie ist mein! Du kriegst sie nie! Nur was haben wir damit zu tun? Das habe ich noch nicht verstanden. Oder habe ich irgendwas übersehen bei der ganzen Geschichte? Was war jetzt? Versteh ich nicht. Ich versteh diesen Endkampf nicht. Es tut mir leid. Vielleicht bin ich auch schon zu alt und zu blöd dafür. Ah, wenigstens war der Speicherpunkt fair. Ja, Spiel, danke. Tödliches Ballett, toll. Ja, ich würd gern. Beckett! Hilf mir! Okay. Ich habe jetzt das Ende zwar nicht ganz verstanden, aber vielleicht muss ich den ersten Teil nachholen. Na egal. Ja, was soll ich dir dazu sagen? Ich habe jetzt eh schon die letzte Stunde die Schwachpunkte des Spiels rausgearbeitet, sag ich mal. Viel zu lang, etappenweise. Es gibt zwei große Punkte. Ganz am Anfang, wo man aus diesem Gebäude flüchtet. Und jetzt die letzte Stunde. Oder die letzten 1,5 Stunden. Viel zu lang. Viel zu lang. Ja, genau. Na gut. Ja, mehr als wie dazu sagen kann ich eh nicht mehr, indem ich dir sage, warte ab, was als Nächstes kommt, und den Rest sehen wir dann, wenn's soweit ist. Ich hoffe, du hattest trotz meines negativen Irgendwas jetzt ein bisschen Spaß in dieser Geschichte. Und ich werd schauen, vielleicht holen wir in der Zukunft irgendwann mal 1 und 3 nach. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal und baba.